Kat trupft die Gans und bereitet sie zu. Die Federn legen wir sorgfältig beiseite. Wir wollen uns zwei kleine Kissen daraus machen, mit der Aufschrift »Ruhe sanft im Trommelfeuer«. Das Artilleriefeuer der Front umsummt unseren Zufluchtsort. Lichtschein flackert über unsere Gesichter, Schatten tanzen auf der Wand. Manchmal ein dumpfer Krach, dann zittert er Schuppen. Fliegerbomben. Einmal hören wir gedämpfte Schrei. Eine Baracke muss getroffen sein. Flugzeuge suchen, das Taktakt von Maschinengewehren wird laut. Aber von uns dringt kein Licht hinaus, das zu sehen wäre. So sitzen wir uns gegenüber, Kat und ich. Zwei Soldaten in abgeschabten Röcken, die eine Gans braten mitten in der Nacht. Wir reden nicht viel, aber wir sind voll zarterer Rücksicht miteinander, als ich mir denke, dass Liebende es sein können. Wir sind zwei Menschen, zwei winzige Funken leben. Draußen ist die Nacht und der Kreis des Todes. Wir sitzen an ihrem Rande, gefährdet und geborgen, über unsere Hände trieft Fett. Wir sind uns nahe mit unseren Herzen und die Stunde ist wie der Raum. Überflackert von einem sanften Feuer gehen die Lichter und Schatten der Empfindungen hin und her. Was weiß er von mir? Was weiß ich von ihm? Früher wäre keiner unserer Gedanken ähnlich gewesen. Jetzt sitzen wir vor einer Gans und fühlen unser Dasein und sind uns so nahe, dass wir nicht darüber sprechen mögen. Es dauert lange, eine Gans zu braten, auch wenn sie jung und fett ist. Wir wechseln uns deshalb ab. Einer begießt sie, während der andere unterdessen schläft. Ein herrlicher Duft verbreitet sich allmählich. Die Geräusche von draußen werden zu einem Band, zu einem Traum, der aber die Erinnerung nicht ganz verliert. Ich sehe im Halbschlaf Kat den Löffel heben und senken. Ich liebe ihn, seine Schultern, seine eckige, gebeugte Gestalt. Und zu gleicher Zeit sehe ich hinter ihm Wälder und Sterne und eine gute Stimme sagt Worte, die mir Ruhe geben. Mir, einem Soldaten, der mit seinen großen Stiefeln und seinem Koppel und seinem Brotbeutel klein unter dem hohen Himmel den Weg geht, der vor ihm liegt. Der rasch vergisst und nur selten noch traurig ist. Der immer weiter geht unter dem großen Nachthimmel. Ein kleiner Soldat und eine gute Stimme, und wenn man ihn streicheln würde, könnte er es vielleicht nicht mehr verstehen. Der Soldat mit den großen Stiefeln und dem zugeschütteten Herz, der marschiert, weil er Stiefel trägt und alles vergessen hat, außer dem Marschieren. Es sind am Horizont nicht Blumen und Teiche und eine Landschaft, die so still ist, dass er weinen möchte, der Soldat. Stehen dort nicht Bilder, die er nicht verloren hat, weil er sie nie besessen hat, verwirrend, aber dennoch für ihn vorüber? Stehen dort nicht seine 20 Jahre? Ist mein Gesicht nass und wo bin ich? Kat steht vor mir, sein riesiger, gebückter Schatten fällt über mich wie eine Heimat. Er spricht leise, er lächelt und geht zum Feuer zurück. Dann sagt er, es ist fertig. Ja, Kat. Ich schüttle mich. In der Mitte des Raumes leuchtet der braune Braten. Wir holen unsere zusammenklappbaren Gabeln und unsere Taschenmesser heraus und schneiden uns jeder eine Keule ab. Dazu essen wir Kormisbrot, das wir in die Soße tunken. Wir essen langsam, mit vollem Genuss. Schmeckt es, Kat? Gut, dir auch? Gut, Kat. Wir sind Brüder und schieben uns gegenseitig die besten Stücke zu. Hinterher rauche ich eine Zigarette, Kat eine Zigarre. Es ist noch viel übrig geblieben. Wie wäre es, Kat, wenn wir Krop und Tjaden ein Stück brächten? Gemacht, sagt er. Wir schneiden eine Portion ab und wickeln sie sorgfältig in Zeitungspapier. Den Rest wollen wir eigentlich in unsere Baracke tragen, aber Kat lacht und sagt nur, Tjaden. Ich siehe es ein. Wir müssen alles mitnehmen. So machen wir uns auf den Weg zum Hühnerstall, um die beiden zu wecken. Vorher packen wir noch die Federn weg. Krop und Tjaden halten uns für eine Fata Morgana. Dann knirschen ihre Gebisse. Tjaden hat einen Flügel mit beiden Händen wie eine Mundharmonika im Munde und kaut. Er säuft das Fett aus dem Topf und schmatzt. Das vergesse ich euch nie. Wir gehen zu unserer Baracke. Da ist der hohe Himmel wieder mit den Sternen und der beginnenden Dämmerung. Und ich gehe darunter hin. Ein Soldat mit großen Stiefeln und vollem Magen. Ein kleiner Soldat in der Frühe. Aber neben mir, gebeugt und eckig, geht Kat, mein Kamerad. Die Umrisse der Baracke kommen in der Dämmerung auf uns zu, wie ein schwarzer, guter Schlaf. Die Umrisse der Baracke kommen in der Dämmerung auf uns zu, wie ein schwarzer, guter Schlaf.